Nimm Liebe, samt Geliebter mir, mein Lieb. Was hast du dann, was nicht schon deines wär? Darin kein Lieb, das wär dir wahre Lieb, denn all mein Lieben war schon dein vorher. Nimmst du mir die Geliebte für mein Leben, ich nehm's nicht übel, nutzt du meine Liebe. Doch nehm ich's übel, wenn aus Flüchtgen Trieben du lügst zu lieben, was dir widrig bliebe. Den Raub will ich verzeih'n dir, süßem Diebe, und raubst du auch, was meiner Armut blieb. Das ist der größte Schmerz, so weiß es Liebe, wenn Liebe und nicht Hass Verwundung gibt. Verdorbener Schatz, bös in dir gut erscheint, bring mich nur um, doch seien wir nie uns Feind. Eine dramatische, aber auch unerwartete Wendung. Der Sprecher versuchte, eine Beziehung mit einer Frau einzugehen. Ausgerechnet diese Frau nimmt sich aber der geliebte schöne Jüngling. Der Sprecher unterstellt ihm, dass er selbst damit eigentlich nur ersetzt werden soll, dass es genau diese Frau ist, weil er, der Sprecher, sie liebt. Und er hat den Verdacht, dass der Jüngling damit seine eigene homosexuelle Orientierung verleugnet. Ob der Sprecher eine tiefe Neigung zu dieser Frau faßte, ist allerdings fraglich, da ihr ansonsten überhaupt kein Raum in den ganzen Sonetten gegeben wird.